Wie gefährlich ist es, deiner Katze ein Halsband anzulegen? Es herrscht die allgemeine Meinung vor, dass Halsbänder sehr gefährlich für Katzen sind, weil sie sich daran strangulieren können. Tatsächlich kann sich das Risiko wirklich deutlich reduzieren lassen durch einen funktionierenden Sicherheitsverschluss an einem solchen Halsband. Somit ist es möglich, dass deine Katze zum Beispiel einen GPS-Tracker trägt. Es gibt verschiedene Hersteller, die alle damit werben, dass dieser sogenannte Sicherheitsverschluss am Halsband dran wäre. Ich habe hier das Gewicht unserer Katze in Hantelform dabei, das ist etwas mehr als 4 Kilo. Jetzt ziehe ich Nalas, also unserer Katze, ihr Halsband an und ich hebe die Hantel an. Wie wir sehen, öffnet das Halsband sofort, ohne dass ich diese Hantel abheben muss. Jetzt machen wir das Ganze mit einem anderen Hersteller, der ebenfalls damit wirbt. Hätte ich jetzt den Vergleich nicht, würde ich vielleicht davon ausgehen, dass dieses Halsband hier ebenfalls einen Sicherheitsverschluss hat. Und wir sehen, dass ich mit diesem Halsband das gesamte Gewicht der Hand